Du bist mein Kind, manchmal in dir betrübt, als ob ich dich, dein Vater, nicht mehr liebt. In dir keine Freude willkommen auf, dir ist so schwer in deinem Lauf. Du siehst nicht der Liebe Wunderwege und nimmst nicht wahr das Licht auf deinem Stege. Dein Geist ist stumm, deine Seele so sehr geknickt, obgleich die große Liebe doch Liebe nur schickt. Warum verstehst du nicht mein liebes Zupfen? Ich will mit dir doch vorwärts kommen nur, will dunkle Flecken aus der Seele tupfen, auf dass du fleckenlos erscheinst vor mir. Du musst gefallen lassen dir das Kneten, das Reiben, das die Flecken löst. So freue dich, wenn du auch musst mal leiden, wenn deine Seele wird vor mir entblößt. Du wirst so manches dann mit Dank erkennen, wirst loben mich in deines Herzens Grund, und deine Liebesflamme wird aufs Neue erbrennen, will dadurch wird der geist'ge Leib gesund. Denn dieser Leib ist es, der ewig bleibt, der sich vereinigt einstens ganz mit mir. Es lohnt sich, all Schmutz von dir zu werfen und nur der Liebe noch Platz gewähren hier. Die Liebe ist es, die alles kann vollbringen. Sie nur allein kann sich der Demut weihen. Und wo die Demut ist, der Grund im Liebesleben, werde ich, der Urquell, stets zugegen sein. Wenn du, mein Kind, beginnst, dem nachzustreben, wird auch mein Segen dazu fehlen nicht. In dir beginnt das wahre Leben und vieles dann erstrahlt im neuen Licht. O jage nach den Schätzen meiner Liebe, sie werden fressen Motten nicht und Rost. Versuche zu wuchern mit dem Pfund des Lebens, ich werde stärken dich mit Himmelskost. Beneide nie die andern um ihr Leben, ein jedes Kind trägt seine eigene Last. Helf, wo du helfen kannst, such zu vergeben und mache täglich auch bei mir mal Rast. Die kurze Ruhe stärkt deine Seele, gibt neuen Mut und schenkt Kraft zur Liebe, auf dass du kannst die Aufgaben erfüllen, die dir gegeben sind vom Lebenstriebe. Versuch dich meinen Willen zu ergeben. Bitt mich um Grad, wenn du nicht weißt den Weg. Ich streck dir meine Vaterhand entgegen und führe sicher dich auf deinem Steg. Ich werde sicher dich nicht fallen lassen. Ich freue mich, wenn du mir hier vertraust. Wenn du meine Liebe kannst auch noch nicht erfassen. Ich bin der Fels, auf dem dein Haus du baust. Mög auch die schwarze Flut dich hier bedrohen. Sie kann dir schaden nicht, mein Leibeskind. Denn wer sich hat mir voll und ganz ergeben, in allen Dingen Rat und Hilfe find. Dieses sei zu deinem Trost dir gegeben. Ich weiß, dass du ihn täglich brauchst so sehr. Hab keine Angst, der Wahrheit ist und Leben wird dich begleiten und dich lieben sehr. Es ist kein leeres Liebesversprechen, wie es gar so oft gegeben wird in dieser Welt. Denn was die wahre Liebe verspricht, ist Leben und wird bestehen auch in Ewigkeit. Wenn du betrachtest meine Schöpfung und blickst in Ehrfurcht auf zum Sternenzelt, wird dir bewusst die Größe deines Vaters, der über allem wacht und stets erhält. Und wenn dich alles darum versetzt in Staunen, so sei dir dennoch dieses noch gesagt. Du sollst mich lieben stets in deinem Nächsten, wohl dem, der
der diesen Schritt der Liebe wagt. Lass nie die Tat der Liebe dir bezahlen. O frage nicht, was ist der Lohn für mich? Ich selbst werd deinen Dienst all hier entlohnen und decken dir voll Liebe deinen Tisch. Die Zeit nimmt ihren Lauf mit schnellen Schritten. Das Weltenrad sich dreht Zahn um Zahn. Und auch dein Schifflein steuert an den Hafen, wie es bestimmt dein treuer Steuermann. Gar viele sind dir schon vorausgegangen. Sie können schauen nun, was sie geglaubt. Ich werde stillen nun ihr Liebe verlangen, dass diese Welt ihnen hat mit List geraubt. Auch wenn der gute Rat in dieser Welt ist teuer, wenn die Gewalt ihr böses Spiel hier treibt, es werden dennoch fallen die Gemäuer, die Satans List noch fest zusammenhält. Mit viel Geduld versuch ich zu retten, ein manches Mittel muss ich wenden an, auf dass das Heer des Bösen endlich schrumpft und bald dem Guten muss sein Untertan. Erschrecke nicht, wenn auch deine Seel erbebet. Blick nach der Sonne, die im Morgenrot schon sendet Licht mit ihren goldenen Strahlen und die besiegt Finsternis und Tod. Trotz aller Not darfst du dich hier erfreuen. In mir du findest wahres Lebensglück. Wenn manche Augen auch erhaben auf dich schauen, willst gehen du auf keinen Fall zurück. Dein ganzes Umfeld wird sich dann erhellen. Es gehen Gnadenströme von dir aus. Manch Seelennot wirst unbewusst du stillen und Frieden bringen in manches Herzenshaus. Lass lenken dich, hör auf das stille Mahnen. Es wird für dich zum Schaden nicht dir sein. Schon jetzt ergreift dich manch seltsam Ahnen, das dich allhier belebt zum Glücklichsein. Die goldenen Reben, die ich hier ließ wachsen, erfreuen Auge und Herz in jeder Brust. Der Wein im Glas so rein und klar daraus funkelt. Er will dir sagen, lass dich kältern rein. Ich bin ein Meister und verstehe mein Handwerk. Die Lehrlinge hege ich mit viel Geduld. Und wenn sie lernen gut in meiner Schule, werd ich vergeben alle ihre Schuld. Von mir zu dir soll stets die Lieb verbinden. Ich reiche dir, mein Kind, zum Bund die Hand. Du kannst in jeder Lage auf mich bauen, bis du hast heimgefunden in mein Land. Das Land des Lächelns, so kann man es nennen. Das Land, wo nur die Liebe regiert. Das Land, wo ist nur Licht und Leben. Das Land, wo Liebe nur Liebe gebiert. Es lohnt, mein Kind, zu lieben hier, sagt dies dein lieber Vater dir.